Hallo liebe Fußballfreunde, ich sammle mich auch Kinderbuch her. Die wilde Kerle Leon, die wilde Kerle Leon, ein großes Buch. Die wilde Kerle, der parsilinische Traum. Die wilde Kerle, Fabi, der schnelle Reihe. Die wilde Kerle, Joschka. Die wilde Kerle, Dennis. Die wilde Kerle, Vanessa. Die wilde Kerle, Joschuka. Die wilde Kerle, Felix. Die wilde Kerle, Markus. Die wilde Kerle, Leon. Die wilde Kerle. Das war der Atmosphäre. Die wilde Kerle nicht mehr auf! Die wilde Kerle!